Nachtgeist kommt als letztes Pferd heran für Sparkasse Köln-Bonn, 188. Union. In diesem Moment gestartet. 2200 Meter liegen vor den neuen Derby-Kandidaten. Wer übernimmt die Spitze? Das ist die große Frage. Aspirant, Nachtgeist an der Innenseite und außen Skylo, wo es an ihnen zum ersten Mal vorbeigeht. Heute von der Spitze aus führt Napolitano. Das fällt jetzt also an vor Aspirant. Dann sehen wir Vintage Moon vor I Fight for Lips. Skylo an der Außenseite, dahinter Vera Cruz. Dann ist es Mr. Hollywood, dann Nachtgeist und dann ist es straight am Ende des Feldes. Das Tempo ist gut, das ist erfreulich, das ist ein richtiger Test hier, der vorgelegt wird von Napolitano mit einer Länge vor Skylo an der Außenseite, dann Aspirant vor Vintage Moon, fünfter ist I Fight for Lips, sechster die einzige Lady Vera Cruz, siebter ist Mr. Hollywood, achter Nachtgeist und neunter und letzter zunächst einmal straight. Das Feld ist weit auseinandergezogen, wo es die Gegenseite hinuntergeht, wie an einer Perlenkette aufgereiht. Napolitano vor Skylo, die drücken sich beide so ein bisschen gegenseitig. Aspirant, dann Vintage Moon mit Traumrennverlauf vor Vera Cruz, vor I Fight for Lips, vor Mr. Hollywood. Luca Delosier geht da vorne, erstmal kommen sie da vorne. Napolitano vor Skylo, Aspirant, Vintage Moon, Vera Cruz, dann Mr. Hollywood, straight, Hände voll und dann ist es an der Innenseite I Fight for Lips. Napolitano ist vorne vor Skylo, dann außen Mr. Hollywood, Aspirant, schauen sie auf straight, ganz außen Josef Boyko, der muss den nur gerade halten, dann Vera Cruz außen straight mit Mr. Hollywood, Napolitano straight geht nach vorne, straight und wieder nach vorne geht, das ist der neue Derby-Favorit, straight gewinnt das Union für das Gestüt Karlshof im Handgalopp gegen Mr. Hollywood, gegen Nachtgeist auf Platz 3, ja Wahnsinn, dann Napolitano, Skylo, dann war es eine unglückliche Vera Cruz vor Aspirant, vor keine Ahnung. Wow, straight gewinnt die Union. Das erinnert mich an Lacario und der hat danach das Derby gewonnen. Chapeau, Gestüt Karlshof. Chapeau, Andreas Wöhler. Chapeau, Josef Boyko.